Scheiße. Wo war das? Rechts von mir. Du Scheiße, lass mich um, damit ich es noch freischalten kann. Es müsste auf der anderen Seite sein, ungefähr. Komm ich da um? Ohne abzustürzen. Oh Gott. Eine Katze im Gebirge. Hat meist nix Gutes. Und jetzt häng ich, oh Gott, nicht gewusst. Scheiße, Mann, ich komm nicht um. Ja, da wird ich fast. Da unten rundum, oder? Von da aus. Ja gut, scheiß drauf. Wir sollten jetzt zurück nach Weißlauf. Und da machen wir eine Pause. Was braucht ihr? Was ich brauch? Einen Schmied. Beziehungsweise einen Händler. Oh, was ist passiert? Du, warte mal. Ich wollt doch Leder gerben. Aber so viel Leder hab ich gar nicht. Hast du Kohle? Ich habe hier einige gute Stücke, wenn ihr etwas sucht. Nein, nicht quatschen. Drinnen gibt es noch mehr. Ich sage nicht, dass ich der beste... Klingen, Helme, so ziemlich alles, was ihr braucht. Pass auf, die kriegt jetzt Nesselfluch. Brauch ich nimmer. Die Zwergenaxt. Weg damit. Der Donnerkeil. Der Schuppenhelm brauch ich eh nicht. Vergesst nicht, auch drinnen reinzuschauen, falls ihr etwas braucht. Kennt ihr meinen Vater? Er ist der Vogt oben in der Drachenfeste. So, da geht schon mal nix. Da kann ich mal nix verbessern. Wobei, Elfendolch. Eine Schande ist das. Ab 18, jawohl. Ich helfe meinem Vater. Ja, ist ja gut. Auf vielerlei Weise. Das ist den Leuten nicht bewusst. Die Göttlichen sind euch hold, mein Freund. Der Belethor, warte mal. Ja, der geht. Hier findet eigentlich jeder etwas. Sagt Bescheid, wenn ihr irgendwelche Fragen habt. Alles steht zum Verkauf. Alles. Schmuckstücke, Krimskrams, solche Sachen. Schmuckstücke hab ich ja. Ein Goldbarren. Brauch ich den? Jetzt hat der keine Kohle mehr. Wie schaut's aus, hast du was, was ich brauch? Zwergenpfeile. Nimm mit. Nimm mehr mit. Die brauch ich ja. Und da, wer kriegt er noch? Den Krempel. Da hab ich's gleich wieder erinnert. Ne Robe. Weg damit. Der Ring der flinken Finger. Und ansonsten, was haben wir sonst noch? Bücher. Was für ein Buch? Die Blitzrune. Mann, kann ich schon. Weg damit. Zeig das. Bitte. Ja gut, besonders leichter sind wir auch nicht geworden. Ich glaub, das sind die ganzen Tränke. Und die Silberwaren, die ich rumschlepp. Du, warte mal. Lasst mich einfach wissen, was. Oh, etwas hiervon, etwas davon. Brauchst du Silberbarren? Zeig das. Denkt daran, ich tue alles, um euch die besten Geschäfte. Wenn ich grad wissen tät, wer das war mit dem Pelzen. Die Pelze. Wer wollt denn die haben? Da bin ich rein gar nicht weitergekommen, gell? Scheiße, find nimmer. Die Pelze. Koteletts und Steaks. Ich habe nach euch gesucht. Ich soll euch etwas liefern, aber nur euch persönlich. Lasst mal sehen. Eine Notiz von jemandem namens Kalzhelmo in Markarth. Das war's dann wohl. Ich muss los. Post aus Markarth, trifft sich gut. Die Götter sind dem hold, die Scheiße, wer war das jetzt? Bringe Zwergenpfeil zu Calcelmo. Aha. Nächstenliebe zeigen. Jetzt hat er gleich gerochen, dass ich einen Pfeil gekauft hab. Flinker Finger. Was ist denn? Könnt ihr den Anblick einer starken Nordfrau nicht ertragen? Was sagt er? Was gafft ihr denn so? Ich hab ganz sicher keine Angst vor euch, auch wenn ihr älter seid als ich. Jugendfreundlich, hätte die Kotzen. Wartet! Ich kenne euch doch. Ich helfe meiner Mutter dabei, Obst und Gemüse zu verkaufen. Meistens macht es Spaß, aber es ist harte Arbeit. Jetzt is grad die Frage. Margaret. Der hat die zwei Aufgaben gegeben, oder? Is e bissel quälig geworden. Ich schau mich noch. Im Namen des Jarl, bleibt stehen! So, haben sie die beruhigt? Scheinbar nicht. Keine Bewegung. Ihr seid wegen Mordes und Verschwörung gegen die Stadt Markarth verhaftet. Pass auf, war ich nicht. Mich führt ihr nicht hinters Licht. Vertrauenswürdige Zeugen haben gesehen, wie ihr mehrere Morde begangen habt. Und in der ganzen Stadt gibt es Berichte über eure verdächtigen Umtriebe. Also kommt jetzt mit, ohne Aufsehen zu erregen. Ins Gefängnis. Hau lieber ab. Scheiße. Ich sag mal, kämpfen is e blöde Idee, oder? Macht die Sache noch besser. Du bist ein altväterischer Prinz. Schaffst du die? Kann man nicht. Komm, ich hau ab. Das Reisen in Reach ist gefährlich. Ja, wissen wir auch nix. Braucht eine gute Kutsche. Hey, Mann, der fährt mich heim. Du, du Rotzbengel. Ein Herausforderer ist in der Nähe. Puh, erschlagen. Schlimmer kann's nimmer werden. Markarth. So, lieber Gott. Ja, ich mag fast behaupten, das mach ich noch schlimmer, oder? Die Katastrophe doch. Wo schaut die so? Alle gegen einen. Jawohl, Mann. Ja, da is er. Gut, geht das auch noch da. Ey, das is eine Katastrophe von Markarth. Wie schaut denn aus, Burm? Brauchst du was? Nicht zu bieten. Au. Komm mir aufs Hirn. Ah, du nix. Der Pleitiger. Prinz, schau mal an, du. Komm mal was zum Schlachten. Erschlagen. Bevor er wieder schlacht. Okay, Burm. Dann mir sagen, da haben wir ein bissel aufgeräumt. Aber ich glaub, das hat die ganze Sache nicht verbessert, oder? Eher verschlechtert. So, ich mag ja fast behaupten, ich hab mein Kopfgeld ein bissel aufgebessert. Was haben sie denn da? Ach so, die Mine. Aber eigentlich wollt ich ja Pause machen, gell? Statt die Stadtwachen abschlachten. Weil die Rose. Ab runter. So, da haben wir Ställe. Aber ich wollt eigentlich Pause machen. Und die mach ich am besten unten bei der Mine, tät ich sagen. Da können wir beim nächsten Mal gleich da reinschauen. Ich mein, da war ein bissel was geboten. Ein neuer Tag und wieder wird eine Siedlung angegriffen. Kein Ort in Reach ist vor den Abgeschworenen sicher. Keine Bewegung. Ihr seid wegen Mordes und Verschwörung gegen die Stadt Markarth verhaftet. Was ist der Mordes? Ich doch nicht. Du, gell, Bruder? Hier ein drittes. Und du hast eins. Dieser Bengel. Mehr habt ihr nicht drauf. Jawohl. Es konnte nicht anders enden. Da behauptet er tatsächlich, dass ich wegen Mordes gesucht bin. Als tät ich jemanden umbringen. Du bist ein Haus, hat Angst vor mir. Aha. Die Bergarbeiterunterkünfte. Hat Angst vor mir? Nicht, oder? Warum regen sich alle so auf? Wenn Abgeschworene kommen, wird der Jarl sich schon um sie kümmern, richtig? Pass auf, die Mine. Was denn hier da? Verdammte Abgeschworene. Offenbar haben die Abgeschworenen die Kolskeggr-Mine überfallen. Diese Verrückten werden immer dreister. Pavo und Gatt sind die einzigen Überlebenden. Ich werde den Jarl davon unterrichten, weiß aber nicht, wann mit Hilfe zu rechnen ist. Pavo würde es euch sicher danken. Und wir könnten alle etwas ruhiger schlafen. Aber das ist doch Unsinn! Ihr allein werdet mit einer Gruppe von Abgeschworenen nicht fertig. Wenn ihre Äxte euch nicht erwischen, dann ihre Magie. In der Tat. Wollt ihr euch eine Spitzhacke schnappen und ein bisschen Eisen ausbuddeln? Nur zu. Ich kauf euch alles ab, was ihr mir bringt. Was ich ihm bring? Bring gar nix. Pass auf. Bevor wir da reinmarschieren, machen wir eine Pause. Und die mach ich am besten da drinnen, oder? Ich hoffe nicht, dass ihr Ärger sucht. Dass wir lebendig aus Kolskeggr entkommen konnten. Ärger hab ich schon produziert. Okay, Leute, ich würd mal sagen, wir legen da eine Pause ein. Und beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Ich bin immer noch durcheinander, mein Freund. Bis dann. Und servus. Es ist zu lange her, dass ich jemanden töten musste. Nun, ich bin